Nati hat mich überholt mit Abos. Jetzt sind Nee, fertig. Spaß. So, also, yalla, Abfahrt. Oh, Hast du hure schon viele angefangen? Leute. Ja, Oh, jetzt warte. fängt's gerade an. Easy. Hure viele Leute sind da dabei jetzt. Oh yes, nice, Alter. Jetzt geht's los. Jetzt macht's richtig Bock. Schau. Ist die letzte Runde. Okay. Du musst jetzt zeichnen, Ricky, gell? Gut, es sind alles Leute, Ehrenmänner, die da nichts Spezielles Wieso blöde zeichnet Namen nicht? gemacht Ah, haben. jetzt. So, Ricky. Ja, ich hab grad ganz schnell. Oh, ich sehe die Oh mein Wörter Gott, um sind wir mich nicht. viel. Was? Was ist? Ah, Aha, was ist das gewesen? Ich hab eben Fettfinger! Ah! Ich hab endlich! Digga, ich check nicht, ob ich. Ja, Digga. Ah, ich hab's zuerst nicht gecheckt, Ah, ob ich ich's weiß nicht schon. eingegeben, weil's mir nicht hat angezeigt hat. Ja, bei mir auch nicht. Ah, alle Leute haben es rausgefunden. Nice. Oha, wie viel sind wir jetzt? Man kann jetzt Ah, hure jetzt viel spielt er gleich Punkte wieder bekommen. mit, Prinz Norin, Ehre. Ja, ist dabei. Ah, jetzt, hallo. Ehre. Also. Zeichne noch langsamer, bitte. Ja, Das Outboxing, oder wie hast du gesagt? Ich kann's auch schnell machen. Ja, klar. Ist scheiße. Oh, Jawohl! wie heißen die Dinger? Nein, Nati. Jawohl. Der Ehrenmann Bonbon, Alter. Voll. Ich werde nicht so. Sugus ist doch eh Digga. Schweizerdeutsch. Das hat jemand von euch Sugus. Soll's Ja, mal. ich. Jetzt zeichnet er da wirklich noch Bon, oder was? Bonbon. Ist so mein Geburtstagsgeschenk an ihn. Ein Bonbon. Kann er einen einlösen zum einen Bon Oh man. Thomas. So, Thomas, let's Dömo, go. komm, Dömo. Let's go, Thomas. Der gute alte Dömo. Ja, Kann er sie? nicht. Was macht er jetzt? Digga. Was? Hä? Einfach! Ja, mega hä? einfach. Das ist Oh. Ah, so ja, einfach. ja. Digga, ja. ey, es triggert mich, dass so schnell immer das Tudum, Tudum, tudum. Sound Das, kommt, das dann bin ich stresst mich immer so, hure. Das stresst mich hure. Can, das Wort ist doch viel kürzer. Vor allem denken sie. Nein. Also jetzt müssen es alle Ja, haben. nur. Wieso das Fenster? Ah. Ich hab's Das ist wirklich falsch anders geschrieben. einfach. Ich hab's als Zweite geschrieben und nein, als Dritte. Und ich hab's Schön. falsch geschrieben. Oh mein Joel is choosing. Gott, lost. Joel, Alter. Joel. Oh, ein langes Wort. Melo. Oh mein Wie ist Gott. das? Ah! Ja, ich weiß schon, was das Hosenladen. ist, aber wie sagt man dem? Was? Digga, wie sagt man dem? Ich weiß nicht, wie dem sagt. Was ist denn das? Was ist das? What the fuck? Joint oder was? Reißverschluss ist close. Ah, Ja, wahrscheinlich kann man es wieder nicht, weil es wieder ein Doppel S hat oder so. Ah ja, voll. Safe ein Doppel-S. Ah, ja. Ja, aber wenn es Doppel S That's how ist. Mafia works. Ich gehe jetzt einfach kurz das Doppel-S aus dem Internet raus kopieren. Ja, es wäre Reißverschluss. Ah. Ah, nein. Digga, wieso kann ich es nie kopieren? Ah, jetzt. Ich hab's kopiert, aber es ist gleich nicht gegangen. Du hast ja falsch geschrieben. Oh, Es ist da, es ist das. Das ist Ja, so ist gemein! Er hat's einfach falsch geschrieben. Ich kann es nicht gut kopieren hier. Ja, du einfach von unserem Chat kopieren, musst jetzt nicht mehr raus kopieren. Ich sehe sie gar nicht. Da rechts, rechts, rechts wäre es. Ja, egal. Oh! Ich hatte die Idee gehabt, mit dem Kopieren, und ich hab's einfach immer noch nicht reingeschrieben, richtig. Wieso? Endlich! Ich hab's noch gegeben, ich hab's noch gegeben, ich hab's Ja, noch gegeben. Wörter mit Doppel S. Ah, das sind scheiße. Einfach die Wörter nicht nehmen. Oh, der WW, das ist der, der immer spendet. Der Ehrenmann. Der World War. Der hat zu viel Geld hat, Mann. Kann er echt auch zeichnen. Er ist an 12. Stelle, ja moin, wahrscheinlich nicht. So, let's go. Hallo? Zeichnen? Ah, er macht Milo-Tag. ja, Black Screen, das ist ein Ehrenmann. Ah, Galaxy. Hä? Huch. Thomas Demo! Thomas ist Platz 1, wisst ihr das? Habe ich gar nicht gecheckt. Nein, Aha, ja. ja, aber das ist doch. Aha, das ist jetzt das Einfachste. Hä, sie wird Ah, komplett scheiße. Hä? Hä? Das ist eigentlich so easy. Ah! Nein, es ist so einfach. Wieso hast du es gelöscht jetzt? Can, dein Number One Rhyme-Wort. Hä? Was ist? World. Jetzt draussen. Ja. Ah, Nacht. Ich sehe. Aha, ja, ja, macht Sinn. Macht mega Sinn. Ja, macht ultra viel. Kommt. Ehrenmann is drawing now. Yes, okay. Ehrenmann. Was ist. Oh. Jo, was? Bam. Wie sehen Aber wir der dem? Thomas ist so schnell. Wieso Jawohl. Wie sehen wir dem? Wie sehen wir dem? Stöck? Hä? Nein, Marc. Stöck. Was? Ich habe kein Stöck geschrieben. Du hast es aber gewollt sagen, glaube Du hast es wollen sagen. Ja, aber wir sagen Stöckeli-Schuhe. Nikolai, du Ja, was ist denn das? musst mal zum Hörgerät gehen. Stöckel ist schon wieder High Heels. Ja. Aber es ist nicht. Ja. Ey, aber der Thomas, der Sieg, ey. Der ist mit riesigem Abstand. Mit Ja. Kannst du Sparkle. schiessen? ich. Der hat einfach 3200 Punkte. Ja, wie will der beschissen? Holy moly. Das kann er auch nicht mehr im Chat. Der hat einen Bot. Der Thomas ist am Boden. Sorry. Prost. Merci. Das ist das Geil. Hast du gemeint Probst? Was ist denn das? Das ist doch ganz klar. Was ist das? Oh, Garten. Digga, Schon wieder Thomas! Ja, ich weiß es. Nein! Ah, Was ist denn? wieso? Hä? Mann, was ist das Wort? Ich weiß es eigentlich. Ich weiß es eigentlich. Ich. Was ist? Ah! Nein! Hä? Nein. Ah! Bootkick. Nein! Spaß. Bin ich blöd oder was kann das denn? Was ist denn das? Hä? Ich hab etwas anderes gemeint. Veranda! Ah, Veranda! Nein, das Wort, das sage ich nie in meinem Leben. Der Ricky, Nein, Veranda. Ja. der Thomas, was ist der irgendwie? Ja, Terrasse ist ja Studierst du an der ETH Zürich oder wie? Hinter sich. Das Team hinter sich. Tom Ass, Mann. Seine ganze Familie ist hinter ihm am Gessen. Ich stoppe auf dem Fernsehen. Genau, ja, das ist Abendprogramm jetzt nicht mehr Frau Iseli, sondern Scribbly auch. Was ist denn das? Digga. Digga, das ist doch das. Das ist echt ein Wasserkocher. Ja. Oder ich einfach. Wow, gespielt. Ah, das ist wieder so ein Doppel-S. Mist, ich wäre nicht schlecht gewesen. Ah, vielleicht ist es wieder kein Nomen. Ta. Nicht schreiben! Wer nicht schreiben? Tasse. Ja, Digga. Oh! Ich bin schneller als Thomas. Jawohl. Ah! Hä? Hä? Er hätte einfach einen Henkel machen und checkt, das ist eine Tasse, aber ja. Hey, jetzt kommt's. Jetzt kommt's langsam. Aber was muss man erraten? Kommen wir mal draus? Oh, ist ein Abo reingekommen? Heisse Tase! Kuss, Kuss. Danke vielmals für das Abo. Digga, ich komme nicht drauf. Teekanne, Bruder. Ich habe Teekanne mit Haken. Ja, aber es ist und eigentlich, allem. ja, wenn man drauf wäre gekommen, wäre man drauf Oh, ich bin ja dran. The Kanne. Also. Vielleicht ist es auch einfach. So, Was ist was das? ist das? Digga, kann ich schreiben? Checkt mir das? Ja, Ja, warte schnell. logisch checkt man das. Nein! Hä? Was? Ricky? Hä? Hä? Wie kommt ihr so schnell drauf immer? Was ist das? Was ist das für eine Gun? Ah, Ja, hä? Ich weiß nicht, wie ich es besser Hey, hey, du seid ihr alle zeichnen. so gut, Mann. Ja, es ist super. Es ist mega gut gezeichnet. Aber die Ente oder eine Gans, die ist mega cool, Alter. Jetzt etwas mit der Religion zu tun, was. Nee. Ah! Hä, Hä, sind die dumm? Was? Es könnte nicht einfacher sein. Oh Gott. Ja, okay, ja. Ja, perfekt gezeichnet. Nein, also nein. Das ist wirklich Horror. Nein, also wirklich dumm. Ja, ist wirklich gut gezeichnet. Ja, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Scheiße, blöd, ey. Na, die absolute Picasso. Oh, wie zeichnet man das? Er wählt aus. Und er hat schon So, ich überlegt. ich bin fertig. Oha, ich. Warte, Du bist fertig. ich glaube, ich muss die Mitte schauen. Jawohl! Was? Das ist das Wort Wie bist rausgefunden du auf habe. das gekommen? Ich weiß es auch nicht, wenn das Wort gesehen. Hä? Der Joel! Das ist wirklich. Zeichne noch. Digga. Du musst noch. Ja. Ja, ist wirklich nicht Ich schlecht. komm nicht drauf. Aber zeichne doch noch das, was es Ja, eben. Ich komme nicht Ich komm nicht drauf. Mausfalle. Aha! Ja, wow. Oh Mann, Nilay. Oha, der Maelo ist Platz 2. Oha. Schön. Okay. Oh, Marc auf Platz 10. Oh, er ist abgeschlagen. Hä? Ja, du, gegen den gegen die anderen. Thomas! Thomas meine ich. Ein Also. hoher Dömo. So. Ich bin immer noch vor dem Mark. Ja. Maschine flexen. So. Ohohoho. Oha, Boss mit Thomas zusammen bin ich Boss. Die Boss-Aura wird hier ausgestrahlt. Hä? Schön gewesen, Thomas. Kuss. Ah, wie soll ich es noch schreiben? Ja, Bro, ich has. Mit T. Ja, das ist, Das ist glaub, gemein. Vielleicht kennt ihr die Person nicht. Halt. Das ist schon. Ah, Das ist aber gut gezeichnet eigentlich. Also ja. Geschrieben, einmal im Chat. Ich auch. Ja, ich schreibe jetzt alle falsch. Anstatt K, C. Psst. Ja, jetzt ist gerade fertig. Ja. Ja. Ja, mi, ja, mi, ja, mi, ja, mi. Warum? Was? Hä? Was? Sie haben das schon so. Die schauen sicher im Dings. Ah ja, safe. Ah, mir ist es close gewesen. Ja. Sparkles, das ist das falsch, es ist nicht mehr 2S. Ja, es ist ein bisschen. Machen wir schon gut. So. Markus Galax joined, nice. So, Ricky. Ricky. Und im Militär sagen sie ihm Rücki. Nein, langsam, langsam ist fertig. Langsam habe ich es gesehen mit dem. Digga, ich muss echt an meinen eigenen Joke lachen. Ah, Hipster-Knock. Der Innendekorateur wird jetzt. Oha. Was? Wieso wisst ihr das? Ah, scheiß Thomas. Mann. Naja, da hat's mir mal zu. Jawohl. Stichwort Hipster-Knock. Okay. Ja. Ja. Stichwort Hipster. Nase, gell. Ja. Das wäre Stichwort. Wie heißt das jetzt schon nochmal? Die Nase. Ich weiß doch nicht mehr. Die Nase Nazi-Style. Smilo, du bist ja zweit, du bist ja absoluter Boss. Ich bin gerade Boss, ja. Ist der Thomas immer noch erst? Thomas ist immer noch mit Abstand erst. Digga, jetzt müssen wir. Marc hat aber krass, aufgeholt. Ja. Marcel Marcel Scorpion, genau, da Scorpion. ist die Nase, ja, genau. Marcel der Dartkönig, wieso macht Ich er dränge eine neue Reportage und Diss-Track. Nein, Ich höre nur gute Rapper, aber das ist. Ah, ich denke, ich soll sagen, gut, kann hören, dann wisst ihr, was auf euch zukommt. Ja! Ricky Left, ja, der hat auch ins Militär, der ist auch in Ist eingerückt, ja. Ja, ist es nicht? Ah! Bongo. Hä? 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 Das noch ein Baum? Bung. Nein. Hä? Mundo Vegan, oder wie heisst der am Unten sein Restaurant? Was ist denn das? Tokyo Joint. Hä? Ich habe schon herausgefunden, was das ist, oder? Aber was, wieso Ja, ist das schon. rot? Ja, das ist doch. Ja, Digga. Wer ist am Zeichnen? Prinz Prinz Norin. Ja, ich weiß schon, was es ist, aber. 14. 14? Ja. Ah, Baumkrone. Absolut nicht. Digga, was ist das? Hä? Jetzt einfach das. Ja, ich hab's jetzt erraten, aber Digga, was ist das? Andersrum, Digga. Aber wieso? Ja. Hä? Baumkuchen? Es ist einfach laut. Nein, ich hab's noch gar nicht eingegeben, Mann. Aber was Digga, Baumkuchen? was ist ein Baumkuchen? Was ist ein Baumkuchen? Aber Verwirrung 10, weil er zuerst den Kuchen hat. Oh, Thomas. Das habe ich hure nicht. Thomas er kann sicher auch zeichnen, der Thomas. Komm, Also, ich jetzt will das gefällt. links dabei müssen machen. Ahnung. Das ist Milo! Was ist mit Ja, Mann, Thomas, ey, Was? ich liebe dich. Digga, wieso zeichnest du nicht einfach den Maelo? Ja, das ist anders. Als ob du das so schnell hast erraten, Mann. Jemand hat Du musst einfach dann zwei über Punkte Schwein nassen machen. Hey, dann müssen zwei Jemand hat Punkte über nassen Schwein machen. anstatt Schwein. So, Joel. Ohren hat auch gefällt. Schweinchen. Jawohl, das Schweinchen Joel kommt jetzt an. Ein Schweinchen namens Babe. Kennt ihr das? Das Schweinchen namens was? Namens Babe. Ja, klar, ja. Ja, das kenne ich. Oha. Ah, Digga. nein, Bruder. Wenn ich jetzt den YouTube-Kanal herschifte. Ja, Boatkick und so. Ja, es kommt drauf an, was er jetzt macht. Okay, gut. Schwanz. Ja, haha. Ah, ja, komm, Vote gegen alle Abfahrt. Selber schuld. Hast du rausgeschossen? Nein, Nee, er ist noch drin, aber er gibt sich Das ist jetzt, gerade auch am Ab. er gibt sich jetzt Mühe, aber ist wahrscheinlich eh draus. Jemand hat das Wort erraten. Was ist das? Hä? Das macht mir irgendwie Angst, die Zeichnung. Hä? Niere. Was ist das? Ich weiß es nicht. Aha. Thomas hat es noch rausgefunden. Ja, aber. Ah, Lola hat es auch noch geschrieben. Er kommt jetzt eh rausgeschossen wahrscheinlich, oder? Ich glaube nur 6 von 9 dafür gestimmt, ja. Der Ehrenmann. Na komm. So, der Ehrenmann. Warum kickst du mich dich? Ja, weil du abonnieren irgendetwas geschrieben hast. Nicht gut gewesen. Hast du das in den Chat geschrieben oder du hast es hergeschrieben? Hier im Chat im Scribble. Zeichnet er nicht mehr? Ah. Jetzt zeichnet er noch Farbe. Nee. Nee, Ja, ist nee. gut. Ist eigentlich gut, wenn er die Farbe zeichnet. Komm. Ah! Ja. Ja, Mann. Aber dass der Thomas das auch so schnell herausgefunden hat, das gibt es Ja, der nicht. Thomas. Ich glaube, der Thomas beherrscht einfach das Zehnfingersystem einfach so gut. Dass Aber ich check nicht, wie macht denn der das? Ich weiß auch nicht, was das für eine. Ich glaube, er hat schneller das Internet. Ne? Der Dem wohnt kommt das- Ja, in früher der alles Zukunft. Informat. Informatiker, ja. Ah, Informatiker. Aber nur weil man Informatiker ist, heisst nicht, dass man dann das Zeug schnell herausfindet. Ey! Nein. Thomas, bist du der Thomas, der ich das Gefühl habe, dass du das bist? Ha. Ey, nicht schreiben! Das ist nicht lustig. Ja, bin ich Ehrenmann. Ehrenmann. Ah, vielleicht. Ja. Hä? Ah, okay, du nicht falsch schreiben, sorry. Hä? Was ist das? Oh. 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 Hä? Vor allem, es hat hure viele Buchstaben, das Wort. Ja. Das verwirrt mich eben. Hä? Und Was ist denn was das? sind das für Partikel? Partikel. Also du kannst wirklich gar nicht. Sparkles, ganz ehrlich, ich weiß nicht, in welche Klasse du gehst, aber ich glaube, du musst das Jahr wiederholen. Oh nein. Hä? Hey, nicht einmal der Thomas hat's. Also das ist Ah, etwas. Das ist wirklich nichts. Zeichnet aber auch nichts mehr. Ich weiß nicht, was so. Aha! Ah, ist aber gut. Ja, irgendwie. Aber wie weit hergeholt ist das? Also, ei. Ja. So, komm. Gut, alter Globi wie der Marc. Jawohl! Ja, Thomas, ich bin eben nicht Informatiker, aber ich kann es gleich schneller als Digga. du. Thomas, ich kenne viel von deinen Talenten, aber dass du das beherrschst, ist halt scheiße. Ja, Absoluter Boss. ja, was ist denn nicht ein Pfeilenbogen? Doch, aber es ist die Person, die es macht. Auf die Person bezogen. Ah! Merci. Ja, super, Milo. Du Spaß. Ja, jetzt ist noch 10 Sekunden gewesen. Ah, Bogenschütze. Bogenschütze. Ich kann Bogenschießen. Ich kann auch Bogenschießen. Aber das ist ohne Schießen, das ist mit einfach mit einem. Bogenschießen. Ich komme langsam der Scheisser ab euch. Hey, so lang dünn Pfiff. Upsla. Egal. Hey, ich bin Fettfinger. Ich soll einfach durch auf meiner MacBook-Tastatur im Bett. Nee. Hell yeah! Ich sage jetzt extra keinen Was Tipp. sollt ihr machen? Warte Ich mal. sage extra keinen Tipp. Mal, komm, ich sage einen Tipp, sonst ist es langweilig. Geht mal ein bisschen weg vom Wort Weihnachten. Ja. Hä? Ich glaube, ich lasse mal so. Wieso ist der Haar gerade am Anfang? Yes, Alter, weißt du, wie gut sich das für mich anfühlt, dass Thomas noch nicht hat herausgefunden hat? Oh mein Gott, ja. Ja, scheiße. Oh, Das ist aber Achtung, gemein. Nicola, Christbaum nee. ist doch eher Schweizerdeutsch. Nein, das Christkind ist ja. Lego. Ja, stimmt eigentlich. Ja, stimmt. Aber es hat einen Weihnachtsbaum. Oh, das wird so schwierig. Wieso habe ich nur das genommen? Okay. Okay. Also ich zeichne eine Skyline. Ah, merci, das ist schon sehr. Sag nichts, sag nichts. Ja, ja, das ist Boot. Ich muss wirklich helfen, sonst finde ich das nie raus. Bushido vom Bordstein bis zur Skyline. Ich bin echt der Boss. Ich bin der absolute Boss. Ja, fuck. Vor allem vorher. Nee! Noch, ja, nein, ich sage keinen Tipp. Ja, der Thomas hat es natürlich herausgefunden. Ja, komm, Thomas. Und da ist noch so eine Formel 1 Rennstrecke oder so. Digga, das ist die beste Nein, ich check Szene, die nichts ich je mehr. habe gesehen. Da ist noch so ein Casino. Es ist eine Stadt. Das ist doch keine Skyline! Also, das ist keine Skyline! What the Stadt. fuck? Madeira. Eine Stadt, wo Ich check wo nicht mehr von dem. Leute sind. Oh mein Gott, nie hätte ich es herausgefunden. Ja, das ist Das ist schon nichts. Das ist ein Scheissdreck. Parat. Das ist keine go. Zeichnung mehr, das Let's ist. go, let's go. So, Wadi-Team, ja genau, auf Monaco. jetzt geht's um Digga. Geschwindigkeit. Seid ihr parat? Ja. Ich habe kein Spezialfilmsystem. Nein, Ja. nein, also jetzt, es geht um Geschwindigkeit. Ja. So? Ja, jetzt wartet noch, wartet Okay. Ah, wartet mal, es geht um Geschwindigkeit. Ah, King Knossi. Ah, noch. So? Ah, jawohl! Hä? Jawohl, Ah, scheiß easy. Thomas. Easy. Ja. Ich hab's absolut nicht. Ey, bist du blöd Nee. oder Kommen was? alle drauf? Digga, das ist besser, kann man es nicht zeichnen, Mann. Nee, ja. Aha, ja, wieso? Das ist verwirrend. Ah, wo ist das verwirrend, Alter? Wieso hat er links so einen Mann gemacht, der durchgestrichen ist? Ja, wo es nicht der ist, sondern sie. Ja, da kannst du einfach nur lange Haare machen. Gar nicht. Knossis Frau. Ja, moin, Thomas. Ja, genau. Oh, Ich bin Queen, aber nicht Königin, ich bin auch ein bisschen behindert. Ja. Thomas ist doch einmal in einem YouTube-Video von mir. Hey, als ob der das jetzt schon rausfindet. Bueno. Ah! Meine Kamera ist ausgegangen, Mann. Ja, du zuerst fertig zeichnen. Sie haben immerhin deinen Zuschauer erlöst. Oh mein Thomas. Gott. Ah. Ah, easy. Linear. Nein! Linear. Digga. Ah. Jawohl! Ja. Wir sind Linear noch- progressiv, Ach, oder Mann. wie? Oh. Grüß Gott an Thomas an dieser Stelle. Thomas war Ja. auf Platz 1 gewesen, ich bin auf Platz 2 und der Marc auf Platz 3. Also wir sind gleich noch. Ja, Oh Mann. Ich bin froh, jetzt Ey, noch für das Podest gelangt. Ein paar Sekunden später. Oh shit, ich muss jetzt echt den Thomas schlagen. Ist schon Oh, mit ich bin dabei. nicht dran. Er ist schon mit Ja. dabei. Nat ist Oh dran. mein Gott. Ja, also ich Oh würd mein sagen, Gott. wir machen- Schwierig. Mealol, beste Kanal kenne ich, den kann auch nicht. Ey, ich kann das nicht zeichnen. Das, oh, das ist schwierig. Also ich muss überlegen, warte schnell. Das werdet ihr hoffentlich nie. Also nicht hoffentlich, aber ihr werdet es nie erraten. Hoffentlich erratet es nicht. Was ist das? Das ist. Oh mein Gott, das ist so schwer im Fall, wirklich. Was? Kann ich etwas herschreiben? Sonst erratet das nicht im Fall. Nein. Mein Warte schnell, ich Impact muss- auf die Schweizer YouTube-Szene. Hä? Gar keiner. Nein. Ja, das ist sehr schwer. Ja. Tss. Warte schnell, wie mache ich denn das? Ich weiß nicht mal, wie man das. Ich weiß im Fall wirklich nicht, wie man das. Oh mein Gott. Ich weiß nicht, welchen Hinweis ich euch kann geben kann. Nilo ist quitt, du kannst kommen. Jetzt Props, kannst du reinkommen. Ist gut. Junge, Das ich weg. weiß nicht, wie ich das soll Ich bin zeigen. drin, ich bin drin. Warte schnell, ich muss schnell, warte schnell, ich mach so, warte schnell. Das ist Komplett los. Mei, lol, Kleinchi, jetzt hast du es gemacht. Ich muss zuerst Mann. herausfinden, was ist das denn da? Gewitter im Kopf. Oh mein Gott, nein, ich kann nicht mehr das. Aha. Ah, ich weiß es. Ich hoffe. Ah, wie? Milchstraße, nicht? Palau! Ich hab Nordlicht! Ich hab Nordlicht geschrieben! Mondlicht. Oh mein Gott. Ja. Ja. Sorry für die, die Ist jetzt nicht verdammt dabei schwierig sind. zum Zeichnen. Ja, Das ist ich scheiß Wörter gehabt. Sorry für die, die jetzt nicht Sorry. dabei sind. Vielleicht das nächste Mal. Also wir machen das ist sicher nicht das letzte Mal gewesen. Ja, schnell easy, können wir wieder mal machen. So. Luana. Luana zeichnet. Ah ja, Ehren-Luana. Was ist jetzt das? Aha. Pferd. Ah, Ja, aber- Digga, jetzt wird Es kotzt ins Ross. Hä, was ist das? Ah! Ah. Das ist wieder gelöscht. Nein. Pferde. Hä? Alpaka. Ah, ja, okay, ja, es jetzt. Luana left. Luana left. Ja. Darum ist fertig gewesen. What the fuck? Luana Ah. joined. Mark Moin. Stein. Das heisst alle Mark da irgendwie. Der Mark Stein. Mark, Luana left, Luana Jetzt ist joined, raus. Luana left. Dein Internet ist wahrscheinlich nicht so gut, Luana. hä? Der Mark stinkt. Ja, komm, mach jetzt etwas da. Hä? Ah. Ah, Ah, Eine Mischung aus einem Teufel und einem Engel. was ist denn das, Alter? Satan. Digga, was ist das für eine Zeichnung? Hä? Was ist das? Was mir Jetzt check ich gar nicht mehr. Nee, also, wer auch immer das ist, der Marc stinkt, du stinkst noch viel mehr, ganz ehrlich. Was? Digga. Aha! Jemand hat einfach Sex reingeschrieben. Ja, Ex oder nie mehr Sex eigentlich. Ich schlage es im Fall nicht. Ich auch nicht. Das, also ganz ehrlich, du hast völlig, also, Nein. Was? Ja, okay. Picasso, sein Sohn. Wirklich. Ey, Sydney, Schweinchen. Kuss für das Bier nach der Prüfung im Sidlo. Hey, wieso bin ich gekickt worden? Es ist verdammt viel rausgefallen worden. Viel Ich bin Glück. gekickt worden. Du bist gekickt worden. You have been, ja. Ich bin noch drin. Der Thomas Ja, ist auch rausgekickt worden. Für das Bier nach der Prüfung im Sidlo. Viel Glück, mein Hä? Schatz, und viel Hey, Erfolg Li- weiterhin. Nati, du bist wieder Danke drin, dir, steht. dir Ja, auch. aber ich bin mit dir Ja, drin, wieder. aber wir sind irgendwo anders. Ist das der Melo? Nein, das ist die gleiche Runde wie vorher, aber es sind mega viele rausgekickt. Ja, wieso bin Hä? ich? Wieso bin ich nicht mehr drin? Thomas ist schon Doch, wieder du bist reingekommen. Ich bin Marc nicht drin. Stinkt ist schon wieder reingekommen. Mega- Andere reingekommen. Wieder Marc am ist Ich bin auch da. Ich bin da, ich bin da, ich bin da. Hä? Ich bin Es gibt nicht zwei drin. Maelos, hä? Ja, es gibt zwei, ja. Aha! Aber ich bin nicht mehr der Host. Ja, ist doch ein Scheissdreck. Ja. Ja. Milo is choosing. Ah, das bin nicht ich. Der andere Maelo. Der Ehrenmann Jemand left. raus. Es gibt so viele Milos auf der Welt, ja. Also, Ist echt der Gianna da? Ja, ich bin noch da. Grüße. Bist du rausgefallen? Nein, er ist extra nicht da. Nein, ich bin. Er muss einfach nicht mehr mögen. Aha. Ich hasse. Also. Ehre. Vor dem Thomas, gut. Ich kann heute Nacht schlafen ohne Albträume. Was? Ja, ist Ist gut. mega Das ist einfach. gut gezeichnet. Sehr gut Oh, gezeichnet. zwei. Was ist das für. Hä? Thomas jetzt. Also ja, gut, so gut ist es auch nicht gezeichnet, aber man Da, kann's- ich habe es auch mal instant gesehen bei den zwei Kreisen, aber ich habe zuerst Mehrzahl geschrieben. Lüfte. Nein. Nein, mit was? Schnaufen, O2 steht ja dort noch. Sauerstoff habe ich geschrieben! Sauerstoff Ah, habe ich Lunge. geschrieben. So! Jeder zeichnet Körper. Sauerstoff habe ich geschrieben! Also Achtung, Ist ja es falsch ist, geschrieben. Achtung, es ist, hallo, es ist kein Nomen. Okay. Kein Nomen. Doppel-S. Das macht man. Oh Gott. Das gibt's doch nicht. Nee. Yes, Alter. Ah, Thomas! Das geht's nicht. Doch, das gibt's. Ah, Milo, gleichzeitig. Der andere hat es auch gesehen, das Arschloch. Ah, ich hab's nicht. Kann mir mal ein bisschen helfen? Nein, das machst du die ganze Es Zeit. ist kein Nomen. Das machst du die ganze Zeit. Schlabber. Ja, also eigentlich kann ich's Lispeln. nicht. Nein, nicht das, nicht. Vorher haben es fast ein paar alle gehabt. Ja, aber ich sich ist nicht. Sabern. Schlabbern hat er noch geschrieben. Wer hat da so geschnutzt gerade? Ah! Nilo. Diesel. Wahrscheinlich mit Benzin oder Schon wieder. Diesel. Entschuldigung. Oh nein. Gesundheit. Ich bin verschluckt Lunge. im Leben. Thomas hat's einfach schon wieder. Jawohl! Ja, Ich komm ich jetzt. hab's glaub vor dem Thomas gehabt. Ja. Nee, ich bin auf Platz 8. Wollt ihr mich ficken oder was? Was ist das für ein Gesicht? Also für ein Ding. Juicy. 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 Oder vielleicht ist es so ein Juicy. Tessin, Was? Tessiner Sein Bruder. Avatar ist einfach super, der vom Juicy. Ah, Was ist das oben links? Ich weiß es. Hm? Digga, ja. Oh mein ja. Gott, ah. Nein, Ja, nein, nein. ja, hä? Ja. Ist doch der Big Ben? Hey Thomas, komm schon, streng dich an, Thomas. Du willst. Bin ich komplett behindert? Wie einfach alle die ganze Big Ben schreiben, aber das einfach nicht Es ist stimmt. doch der Big Ben! An die Stadt? Ah. Ja, Ah. Oh Gott. aha, ja. Ah. Ah, ich bin schneller gewesen als der Thomas. Welcher Milo ist jetzt dran? Wie wir uns einfach immer am Thomas orientieren. Ich bin dran, ich bin dran. Ah, jetzt ist der richtige Milo. Ja. Okay. Ist das so schwer gewesen? Ja, man hat halt zuerst an Big Ben gedacht. Ja, der gibt gestern schon einer, der hat sicher im Chat geschaut. Im Stream. Nee, das ist nichts. Halt, stopp, Alarm. Im Darm. Ja, Kollege, als ob die das wissen. Mensch. Hä? Was? Ah! Wie bist du auf das gekommen? Hä? Musst du das oben rechts, das sollte ein Tier darstellen. Nein. Haha! Sorry, sorry, sorry. Ich hätte ein bisschen schneller die Augen sollen machen eigentlich. Der Scheisse. Fake Milo hat es echt schon gehabt, bevor sie angefangen zu zeichnen. Ja, also, die, die mein Stream sich einziehen, Man sieht deine Wörter im Stream, ja, das haben wir schon. Ja, schau, ja, aber soll ich sie nicht sehen, oder was? Pro Runde. Das hat jemand hergeschrieben im Chat. Egla, Egla. Pingu. Pingu, Pingu. Pingu, wo das Problem? Der Thomas, Pinguin, Pingu. Was ist das? Aber wer schreibt da? Irgendein Tier sein. Ah. Ich hasse. So Hä? einfach. Ja, so einfach ist es auch nicht. Kylo oder was? Kylo! So Thomas, schwarz! jetzt sind wir noch nicht. Yes, Alter, Thomas, was ist los in dieser Runde? Thomas Krebs. Hä? Wie? Hä? Jetzt zieh davon, jetzt zieh davon. Es ist, Ah, es ist ein Typ. Schaut, Ja, auf die Farbe, schaut mal auf die Farbe vom Tier. Ja, es ist. Ja. Ich weiß nicht! Sogar ich habe mich an Farbe orientiert. Super. Aber wieso Milo, eine bist du in Maus? dem Fall nicht ein schlauer. Ja, doch, jetzt sieht man es. Ah, jetzt. Ja. Hä, wie sind die Oh, so schnell ja. davon? Thomas. Hm. Der war dann mit mir am Meetup gewesen. Wer, der Thomas? Ja. Ah, kennst du ihn persönlich? Ja, ich kenne ihn recht gut. Ja, aber Informatiker hat doch keine Kollegen. Nein, Spaß. Ja, bei darum hat er den Nicola. Da kommt Thomas. Demu! Ah, ist noch gerade baff, dass wir von ihm reden. Zwei linke Füße. Ja. Ja. Tja, ja. Oh shit. Let's go, der Hase. Er hat eine super YouTube-Kacke gemacht, aber ich kann mir sie nicht mehr anschauen, weil sie ab 18 ist. Schon noch traurig. Das finde ich eben an YouTube kacke. Uff. So, komm. So, komm, Valley. Valley. Ah, jetzt endlich Valley. Tomo ist Ehrenbruder. Milo, I love you. Oha, Digga. Mark der Stark. Der Tomo ist schon ein bisschen ein Ehrenbruder. Mark der Stark. So schlecht, Mark. Oh, es Ja, läuft genau. Ist wirklich schlecht. Oh mein Gott. Mann. Ah. Hey, hey! Hey! Oh. Opfer. Ey! Mara! Ah, Mark! Was wird Was das? ist so? Ey, wenn das. Wenn's, Legende hat der Thomas hergeschrieben. Ja, Legende. Wenn das nichts damit zu tun hat, dann kannst du dich gerade verpissen. Komm, zeichne etwas. Hat das etwas mit dem zu tun, oder nicht? Wenn es nichts mit dem zu tun hat. Ja, ich mache mal Vote Kick. Man kennt ihn. Vote Kick. Ja, wartet jetzt noch. Nein. Gut. Schlecht. Schlecht. Ja. Wenn es jetzt Vergleich ist. Nein. Konkurrenz. Konkurrenz. Konkurrenten. Es müssen noch zwei abstimmen, dann ist er tot. Ja, jetzt wartet doch noch. Ah! Die Leute Ja, noch aber- nicht rauskriegen können. Probiert zu zeichnen, weil wir es ja noch nicht, was es ist. Ja, aber danach geht's nicht mehr. Ah! Differenzieren. Ja. Digga, er nimmt aber auch Hä? das schwierigste Wort, das macht. Na, die Style ist schon. Okay, warte. Aber eben, eigentlich darf man keine Wörter malen. Warte, ich muss mir schnell überlegen, wie ich das mache. Ja, okay, ich mach's einfach so. Ich hoffe, er ist jetzt nicht rausgefallen, ich habe nämlich ein bisschen fies. Ja. Telefonkabine. Ja, okay, mega. Thomas! Ist Thomas schneller gewesen? Ah, voilà. Ich glaube, er ist der schnellste. Ich habe es ja. immer noch nicht, hä? Ja, Digga, also, es ist genau das, was er drauf Kabel. zeigt. Eben, Kabel. Ja, was ist denn das dran? Das oben was ist dran. Zuerst Kabel. Jawohl. Kabel. Digga, komm, Nicola. Das erste und dann das zweite. Was ist das Erste Ah. und nicht das Zweite? Schnell, komm! Ja! Ah, jalla. Ah, easy, mach das stark. Alles easy, sorry dem Schon Fall. easy, schon easy. Darum habe ich nicht gestimmt für dich zum. Weil ich echt unfair finde. Okay, gut. Marc ist wieder der Erste. Ja, Mal. so wie sich's gehört. Ah, Es hat Thomas überholt. am Maelo sein Körperbau muss ich zeichnen. Oh, Fettleibigkeit. Nein. King Aura. Wow, wer ist Ey, denn? Nati, du musst das Mikrofon nicht essen. Entschuldigung, ich habe gehustet. Ich tu mich Was ist das, Alter? verdünnisieren. Ich wünsche Ein Dalmatiner? Peace. Ciao, ciao. Danke, bist du dabei gewesen, Jensen. Ja, sehr gerne. Die Farbe stimmt nicht von dem Ding, aber. Peace. What ist das? Ja, jalla. Keine Ahnung, Alter. Erinnert mich, was ich ganz am Anfang gesagt habe. Ich weiß nicht, was du hast gesagt. Am Maelo sein Körperbau. Ja, keine Ahnung, Alter. Was ist das? Ah, ich weiß es. Nee! Ja, Wie? ja. Die Farbe wäre so brünlich, von dem, wo er nicht umkreist. Ja, ich hab die Also Farbe. umkreisig. Ich denke, gescheiter gar keine Farbe als die falsche. Ich mag mich nicht mal mehr erinnern, was der Marc zum Dings gesagt hat. Ja, ich auch nicht, aber. Was habe ich Bruns im Kannst du eins und Mund? eins zusammenzählen? Ist das ein Maul? Wieso du im Mund? Ich hab gesagt, dein Körperbau, nicht. Ja, ey, Aha. Mann. Der Marc stinkt. Nein, der Mark Stein Ah, okay. Ah, okay. heisst er bei mir, einmal, ich weiss nicht. Bei mir Thomas auch, ja. hat das Anstochen nicht erraten, jetzt bin ich ja schon ein bisschen enttäuscht. So, komm. Du, Der Mark Stein. der Marc, der Pfapf hat auch fast stinken, wenn das nicht ist. Marc wird langsam ein bisschen stinkig. Das ist ja schon die ganze Zeit. Ja. Was ist das? Wie heißt das Pokémon? Ah! Wie sieht man dem? Wie sieht man dem? Nein. Ah, Schildkröte ist es nicht. Hure. Hä? Hua. Tool? Thomas, also Hä? bitte, bitte, nein. Thomas, mach, nee, was, Ah! Oh mein Gott, das ist das Schlechteste, was ich je habe gesehen in meinem Leben. Ich hasse Das ist Ah. wirklich Oh scheiße. mein Gott, oh mein Gott, Als ob. das ist wirklich gar nichts, das ist, Oh mein Gott. Ja, die Ohren wären da vielleicht noch etwas. Ja, und die Mähne, die hat sich ein bisschen angefällt. Ja, stimmt, die Mähne ist gegen oben. Nee, das ist nichts, hey. Egal, egal. Vor allem hat. Ja, Hat egal. aber eine nice Frisur, das Ross. Nice Iro. What the fuck? Ah! Ich hasse. Was? Ich bin Legend, Legend. Hä? WTF? Ah, ja, easy, easy. Hä? Was ist das jetzt? Ist das ein Drache? Ist das oder? Krokodil? Ja, jetzt macht schon Sinn. Oh, ich hasse. Thomas hat's noch nicht. Ja, Shame Thomas on you. jetzt noch nicht, der ist Oh mein komplett. Gott, Thomas. Thomas. Stumm. Weil er das als Ah. Informatiker nicht macht. Aber gut. Ja, eben. Das bin ich Welcher die. Marilo? Das bin ich die. Ja. RIP hat er geschrieben. Schon ein bisschen. RIP. No, man. Ah, okay. Aha, nein. Aha. Oh yes! Was? Was? Was ist das? Yes. Milo, du weißt, wie man zählt. Thomas Was? hat's natürlich. Ja. Ich hab's nicht, hä? Das ist das, was ich einfach Ah! Das ist das, wo ihr alle schlecht drin seid. Oder Ja. wo du gingst. Aber das ist eigentlich gut. Eigentlich ist es gut. Ja. Ja, der Marc hat so einiges verkackt. Von dem her. Ja, aber so das Hauptding. Schule. Ja. Warte. Prüfung. Ah. So. Okay, also es geht um Geschwindigkeit. Jetzt geht es wirklich um. Okay. Ah, Jalla, das sagst du auch aber jedes jetzt, Mal. ja, jetzt meine ich es aber Vor allem ernst. Jetzt meine ich es wirklich ernst. Jetzt, Okay, ich bin ready. Ich bin sowas von ready für So, meinen PC. los. Da ist schwarzes Bildschirm. Ich kann jetzt. Ja! Ja, Mann! Hä? Hä? So wie Kylo, Digga. Let's go! Alter Bruder, es ist ja Thomas ist los. unfair! Ah ja, jetzt. Shit. Richtig unfair. Das ist kein Name. Bruh. Oh, ich habe nicht mal gecheckt, dass du anfängst. Als ob man das kann auswählen. Ich hätte es noch nicht. Nilo. Nilo, ganz ehrlich. Spielt der überhaupt? Ja, Wahrscheinlich der hat gar nur nicht. 630 Punkte. Er ist aber Was ist es? dunkel, er ist ja lost, also ganz ehrlich. Ah! Ah, ist fertig. Der Thomas ist jetzt auch nicht mehr. Ich bin knapp nicht aufs Podest. Bin ich das? Nein. Ah doch, ich bin gleich Platz 3. Trotzdem noch, jawohl. Hey, ohne Scheiß, das macht so süchtig, das Spiel. Ich Das will ist schwören. wirklich- Aber ich höre jetzt Ich will auf. auch noch mal eine Runde. Mein Bruder stresst jetzt schon. Nein, ich bin jetzt fertig mit dem.